Dieses zu erwerbende gut gepflegte 9-Zimmer-Einfamilienhaus liegt im Kreis Nürnberger Land. Das im Jahr 1981 erbaute Objekt verfügt über 3 Etagen. Es wird über eine Etagenheizung beheizt. Das Haus verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer, 3 Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 889 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 296 Quadratmetern. Das Objekt steht für 540.000 € zum Verkauf. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.